Nach Supermans Sturz besuchte Green Arrow die Star City dieser parallelen Erde. Sein Doppelgänger war als einer der ersten im Kampf gegen Superman gefallen, nachdem er die neuen Taktiken und Absichten des Mannes aus Stahl zu spüren bekam. Ein Denkmal in der Orchid Bay in Star City erinnerte alle daran, dass man den Kampf gegen Unterdrücker niemals aufgeben darf. Dort angekommen, fand er schon bald heraus, dass es einem der Bewohner nicht genügte, Oliver Queen als Denkmal zu huldigen. Ein neuer Schütze, in Rot gewandet, ging im Namen von Green Arrow auf Verbrecherjagd. Die Kriminellen von Star City müssen sich in Acht nehmen. Red Arrow ist in der Stadt.